Grüß euch, Leute, Nina Schitja und herzlich willkommen zu einem neuen, kleinen, spontanen Vlog. Und zwar, ihr seht es, das da ist lang, sehr lang. Oh mein Gott, ich kann es kaum fassen. Wir gehen nachher meine Haare schneiden. Oh Gott. Ich gehe nachher meine Haare schneiden. Also wart. Ich zeige euch mal, wie lang die sind. Ich weiß nicht, ob man das jetzt sieht. Moment. Die sind so lang bis jetzt. Also Moment kurz. Meine Haare sind sehr lang. Meine Haare sind sehr lang und ich werde sie schneiden. Ihr seht es. So lang. Warte. Die längste Strähne ist da unten. Da unten. Das sind meine Haare. Die sind. Also schaut, so lang sind sie. Und ich zeige sie euch jetzt von vorne. Bitte nicht beachten, sie sind dreckig. Die sind recht lang. Moment, so lang sind sie. So lang. Das ist. Ehrlich gesagt, weil sie aufgebunden sind, sind sie halt recht kürzer, aber die sind eigentlich. Also, sie sehen nicht so lang aus für euch, aber. Das Ding ist, sie sind halt sehr, sehr, sehr lang. Und da ich sehr, sehr dickes Haar habe, weil die Haare sind mega dick und auch ein bisschen wellig, wie man gesehen hat, ein bisschen wellig, habe ich beschlossen, sie so kurz zu schneiden. Und ich habe es ja auch mal schon angetönt, dass ich sie so kurz schneiden werde. Und ich werde sie auch noch färben. Boah, Gott, bis auch, aua. Bis da schneiden und ich werde sie auch färben. Und ich nehme euch natürlich mit. Also, weil ich habe es ja euch versprochen, dass ich euch mitnehme, wie ich meine Haare schneide, wie ich sie färben werde. Und falls ihr mir noch nicht auf Twitter folgt, auf Twitter werde ich das auch noch posten. Und ein Haarseite hat mich angefragt, ob sie meine Haare das auch noch posten. Und ihr werdet dann nachher auf Twitter und auf Instagram nachher meine neuen Haare sehen. Oh Gott, ich bin so aufgeregt, euch das zu zeigen. Ich bin so aufgeregt, wie ihr das alle findet, werde die Haare zu zeigen. Oh Gott, und ich bin gespannt, wie die Leute morgen reagieren werden, weil ich habe morgen wieder Schule. Also ich habe heute frei und morgen habe ich wieder Schule und ich bin so gespannt, wie sie auf meine Haare reagieren. Weil also das ist wirklich, das Ding ist, ich kann nichts mit diesen Haaren machen. Nichts. Und ich sie so, ich bin sie manchmal so Ariana Grande mäßig zusammen. Und dann habe ich immer so richtige, richtige Ballenknöpfe. Richtige Knöpfe. Wenn ich sie auch, schau, wenn ich durch meine Haare gehe, ich verliere sofort Haar. Ich verliere sofort Haar. Sofort. Jedes Mal, wenn ich durch meine Haare gehe, verliere ich Haar. Wow. Egal. Ich nehme euch mit, natürlich. Wir sehen uns dann später, wenn ich dann ablaufe. Zwar ist es am 3:45 und was ich bis jetzt mache, ist, ich tue das Video hochladen, dann haben wir einen anderen Vlog und ein Video kommt online und nächste Woche kommt wieder das Video online. Und apropos, das Cover von Shawn Mendes, das lade ich noch einmal auf. Das bekommt ihr natürlich noch einmal neu, weil das ist jetzt ein bisschen notfallmäßig, das Video, das letzte Cover-Video. Es tut mir sehr leid, dass das sehr schrecklich geworden ist, aber es wird nur so herhalten, bis ich ein neues Video für heute habe. Ich hoffe, sie sind mir nicht böse und wir sehen das später beim Coiffeur, wenn ich meine Haare geschnitten habe. Da ist euch Naschicha und Naschicha ist da. Und zwar gehe ich gerade zum Coiffeur und während dem Coiffeur werde ich nicht filmen, aber ich werde euch dann zeigen, wie es vorher aussieht und dann nachher aussieht. Ihr könnt es dann auch auf Twitter anschauen, und zwar twitter.tv/Naschicha könnt ihr das auch anschauen. Ich werde heute posten sogar, heute. Und das andere wird später gepostet. Also auf meinem YouTube-Channel, und dann freue ich mich, eure Reaktion zu sehen. Und vor allem am Freitag, wenn ich dann einen Livestream mache auf Twitch. Und zwar könnt ihr dort auch folgen, und zwar twitch.tv/Nachrichtja. Und ich bin gerade angekommen an einem Gebäude, wo ich ein Haaratelier, das macht sie selbstständig, und ich werde da reingehen und bis später. Ich sehe jetzt hier mein T-Shirt. Sind bereit für meine definitive Haarfarbe. Tada! I love it so much. Oh God. Look at this beautiful pink, man. Look at this. Wait a minute. Look at this hair. Look at this short pink brown hair. Da ist ein bisschen Hintergrund, aber das ist normal. Oh Gott. Guckt euch diese Haarfarbe an. Sie leuchtet richtig. Ich kann es variieren. Wenn ich es ein bisschen natürlicher will, sagte sie. Wisst ihr, könnt ihr diese Haarfarbe, wo man variieren kann? Also, wenn ich jetzt so mache, also wenn ich das so mache, ist es oben halt ein bisschen mehr braun. Wenn ich das so mache, ist es oben ein bisschen mehr braun. Wenn ich das so mache. Ja. Also wenn es ein bisschen mehr braun wird, kann ich da abteilen. Ich kann das abteilen und dann kann ich mehr braun drin. So. Dann nehme ich braun drin und wenn ich halt mehr pink will, flippe ich einfach mein Hair und oh my goodness. Ah, so good. Oh Gott, ich kann's nicht. Oh mein Gott. Ich wollte unbedingt kurze Haare. Im Video werde ich euch nachher vorher und nachher zeigen. Oh Gott. I love my hair. I love it. Love it. I love it so much. Ich kann auch nicht aufhören, mit denen zu spielen. Das heißt doch immer, wenn ich jetzt nicht so pink bin, wenn ich auf die andere Seite flippe, mache ich noch mehr pink. Aber ich glaube, ich werde sie morgen so tragen. Oh, I love it. So, ich hoffe, euch gefallen auch meine Haare so sehr wie. Oh, es gefällt mir so sehr. Schaut unbedingt. Wenn ihr unbedingt mal in Luzern sind und eure Haare schneiden wollt. 100% Oh Gott. Studentin. Ja. Ah, Oh Gott. Wenn ihr in Luzern mal Haare schneiden wollt, geht da unten beim Bahnhof. Ich weiß nicht, wie es heisst, aber da in der Nähe vom Bahnhof unten, das ist einfach so geil. Schaut das an. Ich kann es einfach variieren. Wenn ich mehr braun will, kann ich umflippen. Gott, ich kann nicht aufhören, mit den Haaren zu spielen. Ich liebe es. Ah. Ich glaube, ihr könnt checken, dass ich meine Haare liebe. So, ich hoffe, euch hat ein kleiner Vlog gefallen. Also, wie gesagt, ich habe halt nicht im Coiffeursalon innen gefilmt, weil ich das nicht wirklich wollte. Also, ich habe nicht gewusst, ob ich da filme und so. Und darum habe ich gesagt, komm, ich los mit Filmen. Und ich hoffe, dass euch trotzdem gefallen, dass es ein bisschen kürzer ist, aber oh my God, I love it. Ah. Ja! Wartet. Oh. Ihr seht das dann auch noch auf Twitter und Instagram. Oh Gott, meine Haare. Geil. I love it. Oh. So, ich hoffe, euch hat es gefallen. Und ich wünsche euch einen schönen Morgen, Mittag oder Abend. Und tschüss, ciao, ade.